Hallo, hier ist Opa Joachim. Schön, dass du da bist. Hast du Lust auf eine Geschichte? Ich lese heute die Geschichte John Maynard. Der Text ist von Theodor Fontane und die Bilder von Tobias Kreitschi. Erschienen ist das Buch im Kindermann Verlag Berlin. John Maynard. Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard. Die Schwalbe fliegt über den Irisee. Gisch schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard herantritt alles. Wie weit noch Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch dreißig Minuten. Halbe Stunde. Alle Herzen sind froh. Alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie ein Schrei. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammen, Lichterloh. Und noch zwanzig Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt, am Bugspritt stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspritt vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch fünfzehn Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer späht. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durchs Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand. In die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus! Hallo! Und noch zehn Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und Antwort schallt's mit ersterbender Stimme. Ja, Herr, ich halte's! Und in die Brandung. Was Klippe, was Stein. Jagt er die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen. So kommt sie nur so. Rettung. Der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwählt. Gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen Himmel an, aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend folgen oder mehr. Und kein Auge im Zuge, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Er hat uns gerettet. Vielen Dank.